Hallo und herzlich willkommen, ich bin's wieder aus HUBTV und ja, liebe Partygemeinde, liebe Kölner, liebe Reishoftrinker, heute schauen wir uns den Song von Paddy So Neppi oder ich weiß jetzt nicht genau wie man ausspricht, egal, 6 Reishofern, ich kenn den, wir werden natürlich trotzdem kritisch sein, ja, also ich kenn den, guter Kollege von mir aus Köln und ich würd sagen, wir gucken uns das Ganze jetzt mal an, auf geht's Leute, bin auf jeden Fall gespannt, 6 Reishof, let's go! Wer kennt die Wohnung noch? Schreib's mal in die Kommentare, Karneval mit Komagas, da waren wir da. 6 leere Reisdorf stehen auf dem Tisch, 6 kühle Reisdorf wurden weggesippt, 6 geile Bitches werden heute noch gekippt, 6 dicke Blunts werden heute noch gekippt, 6 leere Reisdorf stehen auf dem Tisch, 6 kühle Reisdorf wurden weggesippt, 6 geile Bitches werden heute noch gekippt, 6 dicke Blunts werden heute noch gekippt, 6 dicke Blunts werden heute noch gekippt, 6 dicke Blunts chillen in meiner Crip, brauchen einen Spliff, sind schon wieder dicht, Leute labern immer wieder Cannabis ist Gift, doch ich gebe kein Fick und gömme noch einen Spliff, mache wieder ein Hit, öffne mir ein Reisie, Decke wird chillig, weggeflitscht, in deinem Gesicht. Also bis jetzt auf jeden Fall einigermaßen gut, geht auf jeden Fall irgendwie ins Ohr, ich finde man hätte den Text noch ein bisschen besser flauen können, vielleicht mache ich ja auch mal einen Track mit ihm, schreibt ihn in die Kommentare, wenn ihr Bock drauf habt, oder dann flaut er auch noch ein bisschen besser, kriegen wir hin. Ja bis jetzt eigentlich kann man sich auf jeden Fall gut gönnen, hätte man noch ein bisschen besser flauen können, ja und bis jetzt auf jeden Fall, ich meine es geht um Reisdorf, das beste Bier der Welt, also wo drüber reden wir halt, ne. Sechs leere Reisdorf stehen auf dem Tisch, sechs leere Reisdorf stehen auf dem Tisch, sechs kühle Reisdorf wurden weggesippt, sechs geile Bitches werden heute noch gefippt, sechs dicke Blunts werden heute noch gekippt, ey, sechs leere Reisdorf stehen auf dem Tisch, sechs kühle Reisdorf wurden weggesippt, sechs geile Bitches werden heute noch gefippt, sechs dicke Blunts werden heute noch gekippt, sechs leere Reisdorf stehen auf dem Tisch, Oh, die schönste Stadt der Welt, ne? Cologne, Leute, Cologne. Ja, Mann. Nee, aber es gibt ja auch so ein Reishof-Lied, ne? So quasi. Oh, Reishof-Kölz-Bier. Oh, Reishof-Kölz-Bier. Es gibt kein Bier, das so gut schmeckt. Schade, dass man dich nicht ficken kann. Oh, Reishof-Kölz-Bier. Ach. Ach. Auf der Bank, sechs leere Reisdorf, Bruder, bin schon wieder drunk. Ey, ich sip, jeden Tag, Reis, ich ist immer am Stab. Mit den Winnern, ganz normalen Killen, wir verflaschen hier, Mann, bei mir. Ey, im Grunde genommen hätten wir noch. Ich sip, jeden Tag, Reis ist am Start, bla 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 bla. Bin schon wieder drunk, ey, ich sip, jeden Tag, Reis, ich ist immer am Stab. Mit den Winnern, ganz normalen Killen, wir verflaschen hier, Mann, bei mir. Ey, ich sip, jeden Tag, Reis ist am Start. Blablabla bla bla bla. Immer am Start hätte man raushassen können, aber ansonsten, ja. Reis, rein den Kopf damit, du safe mal, ey. Ganz normalen Killen, wir verflaschen hier, Mann, bei mir, bei dem Park. Nein, ich bin niemals am Arsch. Und es ist am nächsten Tag, ja, ich habe Durst. Diggi, bring mal Reis mit, aber gekürzt, sonst schmeckt es nicht. Sechs leere Reisdorf stehen auf dem Tisch. Sechs kühle Reisdorf wurden weggesippt. Sechs geile Bitches werden heute noch gefickt. Sechs dicke Blunts werden heute noch gekippt. Ey, sechs leere Reisdorf stehen auf dem Tisch. Sechs kühle Reisdorf wurden weggesippt. Sechs geile Bitches werden heute noch gefipst. Sechs dicke Blunts werden heute noch gekippt. Fert man auf so viel, das ist so viel. Fert man in den Tüttel, das ist so deep. Ich rauch mir lieber noch eins Bier. Ja, ich rauch das Bühnegriff. CGN, meine City, ich bin jeden... Hier, ne? Ich glaube, an dem Türrahmen irgendwo steht noch mein Instagram oder so. Sieht man aber im Video nicht. Müsste nur da stehen, aber der hat es weggemacht schon. Keine Ahnung. Ja, ich rauch das Bühnegriff. CGN, meine City, ich bin jeden Tag draußen mit den Brüdern, mit den Bitches, mit den ganzen Haufen. Da hab ich nix zu tun, dicker, dann fang ich an zu saufen. Fuck, man, hab keine Reise mehr, da muss ich wieder ein neues kaufen. Ja, ist auch so viel, ja, ich weiß, doch es hilft mich ein Scheiß. Mein Leben ja so nice, immer positive Weiß. Manche Brüder ziehen Weiß, immer feste Lines. Aber ich sag's jetzt schon mal, ich hab mit ihm darüber noch nicht gesprochen. Aber ich sag's jetzt einfach. Ich werd mit ihm, ob er will oder nicht, wir werden ihn dazu zwingen, Leute. Ich werd mit ihm Reisdorf-Song machen. Einen weiteren Teil Reisdorf-Song. Reisdorf-Track. Freut euch drauf. Freut euch drauf. Ich hab da eine kleine Idee. Können wir was raushauen. Reisdorf, dann ist alles fein. Digga, piss mir nicht ans Bein. Digga, halt dich einfach raus aus meiner Leif. Was du sagst, jubb mich einfach einen Scheiß. Digga, zimmer weiter deine Scheiß-Lines. Ja, mein Lied wurde gehypt. Lied wurde gehypt. Nun, das ist das Nächste. Sag dann den Bescheid, yeah. Sex, Reisdorf. Ah, ja. Sex, leere Reisdorf stehen auf dem Tisch. Sex, kühle Reisdorf wurden weggesippt. Sex, geile Bitches werden heute noch gefickt. Also, die Hook muss man auf jeden Fall sagen, fast Ohrwurm-Charakter, ja. Also, die Hook ist auf jeden Fall Bombe. Sechs, dicke Blunts werden heute noch gekifft. Ey, sechs, leere Reisdorf stehen auf dem Tisch. Sechs, kühle Reisdorf wurden weggesippt. Sex, geile Bitches werden heute noch gefickt. Sechs, dicke Blunts werden heute noch gekifft. Mama, ich brauch zu viel. Du wirst ganz kein Nekro-Team. Sex, Reisdorf und mein ganzes Team. Immer am Start, dem ist das zu viel. Mama, ich brauch zu viel. Ey, du wirst ganz kein Nekro-Team. Sex, reisdorf und mein ganzes Team. Immer am Start, dem ist das zu viel. Aber gekühlt, sonst schmeckt es nicht. Digga, verarsch mich nicht. Einem, äh, warmem Bier, Alter. So kannst du gar nicht essen am Kopf. Wir hauen uns wieder, ein Reisdorf in den Kopf. Und jeder von uns weiß, wenn die Scheiße in den Hals rauf. Ah, geht es ab. Egal, was du dann sagst. Wir sind heute am Start, egal, was du da noch machst. Ha? Was willst du? Jeder von uns weiß, weil wir es tun. Nein, keine Ahnung, das war irgendein Freestyle. Was auch immer. Äh, Link ist natürlich in der Beschreibung. Du lichst, ich schlade. Ja, haut dem mal ein paar Likes raus. Haut dem mal ein paar Abos raus. Geht mal da aufs Video. Und ich würde dann einfach sagen, dass, äh, warst du dann, äh, von der Reaction, äh, ich werde den drauf festnageln, dass ich auf jeden Fall mit dem Track mache. Ja. Um, äh, nochmal eine Schippe draufzulegen auf den Track. Aber der war schon recht nice. Wie gesagt, man hätte das noch ein bisschen besser flauen können und was auch immer. Aber kann man sich auf jeden Fall geben, ne. So, ich würde sagen, das, äh, warst du dann von der Reaction, äh, das war wieder euer TobiTV. Abo, Glocke, nicht vergessen, Daumen nach oben. Und, äh, wenn ihr mich unterstützen wollt, und, äh, werdet mal Mitglied und dann sag ich einfach mal, haut rein, Leute. Bis zum nächsten Mal, es war wieder euer TobiTV. Und tschüss. Sex Reisdorf, renn mit dem Shit. Sex Reisdorf. Keine Ahnung. Haut rein, Leute.